Viertel nach neun, der Mond knurrt, jetzt is glei Brotzeit. Ich lass alles liegen und geh glei los, frag mich schon, was gibt's denn heit? In der Kantine steht ganz groß, sie haben chinesische Wochen. Mir geht glei durch den Kopf, was die da drunten so kochen. Die essen doch nur immer Reis, wo man schnell Verstopfung kriegt. Dazu ein Schnitzel von einem Hund, ich merk schon, wie's mich würgt. Ich möcht a Semmel mit einem Leberkas und einem süßen Senf dazu. Ich möcht a Semmel mit einem Leberkas, davor geb ich keine Ruh. Die Frau möcht gern a Städtereise, sie möcht nach Hamburg fahren. Ich versuch ihr zum Erklären, dass wir erst in Straubing waren. Beim Versuch is leider blieben, am Fisch mag ich jetzt stehen. Es is kalt und geht der Wind und ich kann kaum verstehen. Fisch, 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 so weit das Auge reicht. Dann sag ich zu dem Fischmann, meine Augen, die waren schon feucht. Ich möcht a Semmel mit einem Leberkas und einem süßen Senf dazu. Ich möcht a Semmel mit einem Leberkas, davor geb ich keine Ruh. Wir sind mal eingeladen zum Essen in einem feinen Restaurant. Ich hab mir gleich mal ausgemalt, was man da so essen kann. Auf der Speiskart lauter Sachen, wo ich nicht weiß, wie's schmeckt. Ich hab gleich mal vorgesorgt, in der Jacken was versteckt. Geh aufs Klo und sitz mich hin, mein Leberkas dann is. Dann sagt der Gastgeber die Worte, die ich nie vergiss. Heit gibt's Semmeln mit einem Leberkas und einem süßen Senf dazu. Heit gibt's Semmeln mit einem Leberkas, klangt's bitte alle zu. Ich krieg a Semmel mit einem Leberkas und einem süßen Senf dazu. Ich krieg a Semmel mit einem Leberkas, ich glaub, ich drah gleich durch.